It's lights out and away we go. Was geht, was geht, was geht? Hallo und herzlich willkommen zur Folge Nummer 3 bereits schon. 4? Ja. Holy shit, von unserer Koop-Saison. Es geht ab, es macht Spaß. Wir fahren weiter jetzt in Aserbaidschan. Das ist die nächste Strecke. Eine von meinen absoluten Favorites. Nicht ganz so von meinem Gegenüber, wie ich es verstanden habe, oder Kasel, ist das so? Ja, das ist definitiv so. Also jetzt ist mal auch Hallo von meiner Seite her. Nein, Aserbaidschan ist gar nicht meine Strecke. Allgemein so Stadtkürze fahre ich gar nicht gerne, muss ich ehrlich sagen. Ich stehe lieber so auf klassische Rennstrecken. Aber mal schauen, vielleicht bin ich ja nicht der, der zuerst in der Wand landet, oder? Ist immer alles möglich in so Stadtkurs. Und ja, ich glaube, wir müssen schon nichts mehr machen, gell? Wir haben ja Ressourcenpunkte auch schon wieder alles aufgebraucht. Yes, 222 haben wir noch übrig. Und dann würde ich mal sagen, legen wir los. Wir gehen jetzt wieder wie immer ins Training und wir sehen uns dann nachher gerade wieder im Qualifying. Let's Bis go! gleich. So, herzlich willkommen. Wir sind jetzt kurz vor dem Qualifying. Wir haben jetzt mal ein Practice gefahren, also Practice 2. Beziehungsweise der Gabo ist wieder rüber gefahren. Ich habe wieder mal eins mit die Wand geküsst, wie immer. Wir glauben, es mittlerweile so, ja, nicht zum Running Gag, aber es wird halt zum Standard leider. Und ja, wir schauen jetzt mal, was wir im Qualifying können rausholen können. Wir sind jetzt auf P3, also der Gabo auf P3 gewesen im Practice und ich auf P9. Also von der Zeit her sind wir immer noch ein bisschen schneller, als wir eigentlich dürften sein, denke ich jetzt mal, wenn wir so, ja, Performance von unserem Auto anschauen. Wir gehen jetzt aber mal ins Qualifying, wie ihr seht, das Qualifying bleibt trocken und das Rennen bleibt trocken und da hoffen wir einfach mal das Beste. Let's go! Schauen wir mal, dass ich wahrscheinlich auf Mediums kann starten kann in dem Fall. Ja, es spielt ja nicht so eine Rolle, wenn du hinter der Top 10 droppst, kannst du wieder auswählen, gell? Aber Yes, sir. fokussierst dich mal auf die Top 10, hä? Das mache ich definitiv. Das ist meine Strecke. Komm, Bottas! Fahr, Bottas! Er fährt nicht. Alter, so ein Sack! So. Oh! Und dafür kommt der Norris anzufahren. Oh mein Ja, Gott, ist Alter, klar. wo kommt denn der? Also fahr doch einfach deine Runde. Oh, leicht Bannenbrüt. Und das im zweiten Corner schon. Ja. Und das gut. Ja, kommt sehr gut. Wir gehen am Millimeterle. Die bin ich gut gefahren, die Kurve. Das war nicht so gut bei mir dafür. Oh, und da ist mein Frontflügel weg. Ja, liegt auf der Strecke. Ich hoffe, ich habe kein Dings. Puncture. Oh. Ah, ich bin zu schnell drin reingekommen und zu wenig fest eingelenkt. Das ist halt das Ding im Qualifying. Die hure Schloss. Der Schlossteil ist einfach. Das ist immer kritisch. Oh Gott, der Latifi. Ich sehe es über den Spiegel, wie das hure Schlangenlinie fährt hinter mir, weil er vorbeigehen will. Der ist jetzt gerade ein bisschen nervös geworden hinter mir. Zum Glück aber ist nur der Frontflügel weg, weil ich bin recht blöd mit dem rechten Vorderrad auch noch dahergekommen. Ah, Mensch, hat schon noch Also hätte können, ich auch, Aber ein bisschen mehr Geschwindigkeit, das hätte können blöd enden, ja. Aber ich glaube, meine Pace ist nicht schlecht gewesen. Was hast du denn, Leclerc gemacht, oder was ist es? Fast, ja. P5. Und ich So, mache sehr gut. ein 1,42, glaube ich, bin vor dem Russell. There's only one lap of fuel remaining. Mach gerade nochmal eine. Ich habe Oh! Start Fuck, meine. Okay, nicht gewesen. Are you okay? Turn Nein, Turn zwei. Schon wieder. The engine off. Gott verdammt. Nein, Mann! Alter. Ja, so macht man das. Ja, auf dem Curb oben fahre ich auch, aber die Kurve hasse ich, da bin ich auch in die Wand reingedonnert. Nein. Ich fahre immer zu schnell drin rein. Aber ist schon schneller als der Russell, ey, krass. Aber der kommt jetzt eben ein bisschen quer. Schnell ist der erste Sektor. Für das grusig verkackt. Ah! Hat zum Frontflügel gefickt? Wo, oder was? Nein, der andere. Ich habe gerade so Sparks gesehen vom Russell. Nein, hab ich gesehen. Ja, aber ich gleich noch Windschatten vielleicht von ihm bekommen. Wenn du jetzt so die letzten paar Kurven gut fahrst, könnte es länger. Das ist ein Monster Lap. Das war noch nicht perfekt gewesen, aber Ja, jetzt wirst du einen Windschatten bekommen von ihm. Ah! Wir haben bessere Motorpower. Nein, Williams Nein, hat bessere aber Williams Motorpower. Just 30 seconds left in the session. Ja, vielleicht Aber ich bin bringt's gleich schon ein 17. bisschen. Mal, Jetzt du bekomme ich kriegst über, jetzt komme ich über. Und. P1! Was? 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 Let's go! 1-4-0, Let's Alter. fucking go! Oh mein Gott, Alter. Als ob, ey. Oi, oi, oi! Aber der Windschatten hat noch hure geholfen am Schluss. Ja, gegen Ende hat. Auf einmal bin ich so von 7,5 Cent auf 8,5 Cent gekumpelt. It's time to take a look at our starting grid for today's race. Shepard lines up on pole position, edging out Max Verstappen, who'll start from P2. Moving on to the rest of the grid, we have Norris, Ricardo, Valtteri Bottas, and Hamilton, Sainz, Leclerc, Gasly, and Yuki Tsunoda. Fernando Alonso, Vettel, Sergio Perez. They'll be starting further back after an earlier grid penalty. And Russell. The real deal, Latifi, Mick Schumacher, and Nikita Mazepin. Ocon, they've taken a grid penalty, and Lance Stroll brings the grid to a close. And with preparations almost complete, let's head down to the track. Okay, da haben ein paar ein bisschen Strafen bekommen, hä? Ja, wirklich. Also Stroll ganz hinten, Ocon, das habe ich ja gesagt vorher noch, 5 Grid Penalty. Perez auch. Crazy. Das ist wirklich crazy. So, also ich tue mal von meiner Seite her wieder auf Mediums starten. Ich glaube, das macht Sinn und gehe nachher auf Softs. Definitiv. Mit einem leichten Auto. Ich hoffe, dass ich auch wirklich die Strategie kann ausfahren kann. Runde 9 gehe ich in die Box und fahre 4 Runden auf Softs. Das sollte eigentlich gut sein. Ich gehe Runde 4 schon jetzt, das ist tipptopp. Ja, ich hoffe, dass das verhebt. Ich probiere jetzt wirklich am Start hure vorsichtig zu fahren. Wenn ich jetzt zwei, drei Plätze verliere, ist mir ehrlich gesagt egal. Hauptsache, ich kann meine Strategie ausfahren. Ja, voll. Und am Ja, Ende vom Rennen vielleicht einfach halt ein bisschen profitieren. Aber ich habe echt Angst um mein Frontwing, bin ich ganz ehrlich. Und das ist einfach, Baku ist einfach nicht meine Strecke, ich sage es immer wieder. Das ist einfach wirklich nicht meins. Ja, du bist jetzt so schön vorsichtig beim Start. Ich will da nicht, wenn überholt werde ich eh, ich will da nicht das Rennen ruinieren. Let's Ja, aber weißt du, ich muss sagen, wenn ich so einen Red Bull vor mir gesehen habe, habe ich schon Bock zum Überholen. So, die fünf Lichter sind an und sie gehen nicht aus. Jetzt geht es aus im Jetzt Baku. geht's Ja, guten Start gehabt. Wir schon Oh nicht ja, schlecht, Bombenstart aber ich kann gehabt. schon einen McLaren auf dem Arsch. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Neben Alonso. Ah, okay. Illegales Überholmanöver. Ja, die Spannung ist definitiv bei dir. Ich kann den Lead behalten. Oh mein Gott, okay, Perez ist wieder an mir vorbei. Ja, der Perez überholt in der ersten Kurve, aber ich musste wegen, weil ich den Latifi oder irgendjemand habe ich überholt, den ich nicht hätte dürfen so überholen. Jetzt bremse ich mich da einfach mal so drin. Oh, ein bisschen berührt. Aber noch alles easy. Aber ich kann den Perez nicht überholen. Ja, ich muss schauen, dass ich nicht zu viel kämpfe mit dem Perez, weil sonst mache ich da meine Reifen frühzeitig kaputt. Oh. Ist eine Bande berührt. Hast du immer noch den Lead? Ja, Ah, ja. Sehr gut. Und dann noch ziemlich gut an dem Fall. Okay, ein Vettel hinter mir. Ah, ich bin ein bisschen am Struggle gerade mit diesen Reifen, muss ich ganz ehrlich sagen. Ich bin noch nie Mediums gefahren. Ja, meine sind da, meine sind hure kalt. Kommt mir gerade so in den Sinn. Ja, das ist mein erster Run auf den Mediums, den ich da mache. Ich bin im Practice nie gefahren mit Mediums. Darum dementsprechend. Oh, Aston mit Softs hinter mir. Russell ist mit Hards gestartet. Oh mein Gott, der Vettel überholt mich da einfach innen durch. Da habe ich jetzt aber müssen die Lenkung auftun, sonst hätte ich das richtig gehagelt da. Ja, bei dir geht's gut ab, hä? Ja, ich bin da gerade ein bisschen am Sweaten, Mann, ich sag das also. Aber Vettel könnte ich mir jetzt wieder auf der Straight holen vielleicht. Ich muss aber ERS verwenden dann. Boah, Okay, ja, mal der ERS Verstappen rein hat da. hure Mühe, mich zu überholen. Oh ja, ich komme an Vettel her. Windschatten. We're approaching the pit window. You'll be on the mediums. Komme mit viel Schwung, gehe aussen rum. Vettel am Chargen. Okay. Oh, schnellsten dritten Sektor gemacht. Aber ja, Vettel vorbei. Oh Gott. Und Vettel überholt wieder. Innen. Lässt mir aber viel Platz. Wheel to Wheel Verstappen aus der überholt Kurve mich auch raus. Und geht wieder vorbei mit ERS. Er braucht anscheinend kein ERS. Jetzt schaut es wieder ab. Hey, der Verstappen Oh, schafft Vettel kommt einfach nicht, wieder. mich zu überholen. Vettel kommt wieder. Oh, ich bin late auf the Brakes. Oh, Und ich dann habe kommt leichten wieder Wheel to Wheel. Frontflügel-Damage. Hä, was? Ich habe leichten Frontflügel-Damage. Oh mein Gott! Oh, was das für ein Überholmanöver war, wie ich mich da reingebremst habe, mit dem ersten Gang in die Kurve reingekommen. Holy shit, Alter! Oh mein Gott! Ja, jetzt läuft mal etwas da beim Gameplay. Oh, Vettel! Oh mein Gott. Vettel versucht's wieder! Vettel geht vorbei. Oh mein Gott. Was ist passiert? Frontflügel. Oh, ja, danke. Bottas. Box ist Oh, da lap. liegt einer, ja. Oh, ich bin voll über den Frontflügel gefahren. Oh Gott. Right, come in at the end of this lap. Ah, jetzt muss ich Vettel auch ziehen lassen. Es ist auch nicht mein Kampf mit dem Vettel. Vettel ist schnell. VSC, okay. Was? Are you okay? That was a big one. Gut, ich bin Confirm out. you're okay, please. Be on the track. Oh! Ich kann nicht können bremsen. Wow, Alter, Ich der kann Vettel! nicht können bremsen. Alter, wieso? Ah, Safety Car kommt rein gerade. Aber der VSC ist nicht einmal wegen mir gewesen, gell? Mal wahrscheinlich wegen dem Debris, oder? Wegen dem Flügel, ja, es könnte sein. Wow! Alter, ich bin gerade von hinten! Alter, es buggt. Ich habe 5 Sekunden Penalty bekommen wegen Kollision mit Schumacher, aber der ist voll durch mich durchgerast. Alter, ich habe Frontflügel gestartet, weil KI durch mich durchgefahren ist. Oh nein, Mann. Got that confirmed? Ah, das ist bitter. Ah, Mann. Ja, Frontflügelschaden und Unterboden-Damage habe ich. Ich kann einfach nicht mehr können bremsen. Ah, Mann. Weiss, ich kann einfach das Ghost nicht rausnehmen, das ist so bitter. Ey, aber jetzt sind alle Pits. Ja. Lance Stroll ist auf dem 1, Fernando Alonso auf dem 2. Cooling may be adversely affected. Ja, mein Motor wird jetzt wahrscheinlich überhitzen in der Box, sag ich schon. Während dem Rennen. Ein Haas ist voll Gas durch mich durchgefahren, hat ungebremst, hat mich weggerammt. Jetzt muss ich zuerst meine 5 Sekunden Das Penalty regt mich abdingseln, auf, obwohl dass ich nichts gemacht habe. So, also das Rennen geht jetzt gerade weiter. Safety Car kommt rein. Bin mal gespannt. Wir haben jetzt vorne den Lance Stroll das Rennen am Führen, direkt vor dem Alonso und Ja, dem und Gasly. Lance Stroll war letzter gewesen, gell? Ja, also das hat jetzt alles durchmixt. Und ich werde richtig Trouble haben mit meinen Hards, weil ich rutsche jetzt schon wieder. Wow! Hast du das gesehen? Nein. Hey, was für ein Brake-Test! Und ich krieg 5 Ja, Sekunden wieder rüber. nein. Ey, no fucking way, Mann. Er hat einfach aus dem Nichts raus voll abbremst, schnell, und ich bin gerade hinten reingefahren, Frontflügel Damage wieder. Das ist doch einfach nur deprimierend. Ja, das ist wirklich verkorkst. Davor passiert genau gar nichts. Es hat keiner ein Überholmanöver versucht. Ja, Alle die sind fahren jetzt genau einfach der in der Reihe Position. entlang. Ja, das ist so belastend. Hey, ich konnte nichts machen. Ich bin nicht hinter dem Russell gewesen, das ist richtig. Aber der hat keinen Grund gehabt, zum so abbremsen aus dem Nichts. Oh, Hallo, bist du okay. Ich bin That raus. was a heck of an impact. Hä? Wie Ich habe hast du das geschafft? das Heck verloren. Nein. Ja. Alter, what the fuck, man. Aber es ist auch hure verbuggt gewesen, ey. Was für ein Rennen, ja, das ist Ich glaube, das gibt überhaupt nicht so. wird eine von der kürzesten Folgen wahrscheinlich. Ja, definitiv. Jetzt Norris gewonnen. Und wer war auf dem 2 gewesen? Norris, Pierre Gasly und Bottas. What the fuck? Weißt du, mit dem Stroll passiert? Der hat das Rennen angeführt. Hä? Also, Ah, Platz 12 ist da runtergefallen noch. What the Stroll. Fuck? Alter, der Latifi, 13. The hell? Mein Gott. Alonso hat auch noch DNF geholt. Ich muss es nachher noch schnell analysieren. Also laut der Race Direction Notes bin ich mit dem Sainz crashed. Ja. Ich tue jetzt auch noch schnell bei mir, vergiss nicht auch noch den Charger dann wechseln, gell? Turbocharger. Ja, dann mache ich noch. Machen wir mal. Ah, ja, er ist bei 62%, aber ich tue ihn gleich auch wechseln, weil mit Practice und alles wird er wahrscheinlich dann schon durch sein. Dann, ne? Bis zum Fetze mal Rennen. zwei Aero-Updates fetze ich mal rein. Macht am meisten Sinn. Und jetzt weiss ich nicht, ob ich noch soll ICE noch gerade wechseln. Das ist schon bei 58%, wobei ich glaube, der mag schon noch ein Rennen aushalten, habe Ja, ich Gefühl. Das schon. Ja. Ich tue jetzt Dings, der MGUK tue ich auch noch grad wechseln, obwohl der nur bei 60 ist. Im schlimmsten Fall kannst du das Zeug halt immer noch brauchen. Okay, ja, bei mir ist es noch gut. Ja, aber bitter, hey. Also Double DNF und halt mit Bugs, aber ja, das Problem ist eben halt, also wir haben vorher geschaut, man kann das Ghosting einfach nicht ausschalten irgendwie. Weil das Problem liegt halt auch wirklich bei dem Ghosting, weil komischerweise zählt es bei Bahnen, aber bei Bahnen zählt es nicht. Wenn natürlich einer von hinten mit weiss ich wie viel kmh anschießt, dann reagiert das so spät, dass er halt voll durch die durchballert. Ja. Das ist schon ein bisschen komisch, ja. Manchmal, Bin dann manchmal bringt es dir etwas und manchmal nicht. Bin dann auch noch gespannt auf deine Aufnahme mit dem Sainz, wie er die rausgekegelt hat dort. Ja, ich bin mir aber nicht mal sicher, ob er mich rausgekegelt hat oder ob ich mich einfach nur verbremst habe, weil der Frontflügel halt weg war. Aber es ist ja, wirklich nicht gut gewesen. Abhökeln und weiter, würde ich sagen. Ganz Also, genau. das nächste Rennen, wie gesagt, ist in Kanada, in Montreal. Und ja, wenn es euch gefallen hat, würden wir natürlich uns immer über eine Bewertung freuen, sowie auch über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt und wenn ihr würdet das Video teilen. Und sonst sehen wir uns dann einfach in der nächsten Folge wieder, eben wie gesagt in Montreal. Und bis dahin sagen wir mal, macht's gut, schönes Tag noch und ciao! Tüdelü!